Hey, Survival Guide, ich habe da, glaube ich, etwas gefunden. Kann man das essen? Du kannst es schon essen, aber ja, ich will es nicht. Ich will es eh nicht zum Fischen brauchen, weil ein Fisch bringt dir viel mehr. Wir suchen aber unsere Nahrung im Wald, in Form von pflanzlicher Nahrung. Komm mit und wir entdecken, was wir alles finden. Der Bärlauch mit seinem unverkennbaren scharfen Geschmack hilft uns, zu Entgiften von den fetthaltigen Speisen, die wir im Winter zu uns genommen haben. Wichtig ist das achtsame Sammeln, damit Verwechslungen mit giftigen Pflanzen vermieden werden. Wie der Name schon sagt, schmeckt Knoblauchsrauke nach Knoblauch und wirkt blutreinigend. Als Vitamin C-Quelle im Frühling dient Schaboxkraut. Das Blatt darf jedoch nicht mehr gegessen werden, wenn die gelbe Blüte erscheint. Das Wieselabkraut hat sicher jeder schon mal gesehen. Es schmeckt erbsig und passt in Salat oder Suppe. Aus dem Spitzwegerich lassen sich im Frühling Spinat oder feine Pestos herstellen. Der kleine Wiesenknopf, ideal als Zugabe in einen Knoblauchbutter. Am Gundermann sein herbaromatischer Geschmack hat man eventuell erst im zweiten Anlauf gern. Das Gleiche gilt für den kriechenden Günsel. Sie passen beide in einen Kräuterquark oder in einen Herdöpfelsalat. Von Gärtnern verteufelt, von Sammlern geliebt. Er erscheint in grossen Mengen und ist ideal als Spinat oder Salat, der Giersch. Um Fehlgriff zu vermeiden, sammle immer nur einzelne Blätter und nimm nicht mehr, als du brauchst. Lass die grösste Pflanze stehen und Minimum ein Dreiviertel vom örtlichen Bestand. All die Frühlingspflanzen geben uns die Bärenkraft, um aus dem Winter zu kommen. In diesem Sinn, einen guten.